Leistungsverlust, unruhiger Leerlauf, schlechtes Startverhalten, Motor stirbt während der Fahrt vielleicht sogar ab, Motorkontrollleuchte geht an. Das alles können Symptome von einem defekten Kurbelwellensensor sein. Dieses kleine Bauteil ist dann dafür verantwortlich. Und wie man das schnell, einfach und kostengünstig zu Hause selbst austauscht, das zeige ich euch in diesem Video. Willkommen bei ATP Autoteile. Let's go! In unserem Fall ist der Kurbelwellensensor eigentlich relativ gut erreichbar. Hier hinten sitzt er. Hier sieht man den Stecker, den Anschluss. Ich bin mir sicher, man käme so ran. Das heißt, wenn wir hier die Kühlwasserleitung rüber drücken, würden wir mit Sicherheit so rankommen. Jedoch seht ihr davon dann relativ wenig. Darum mache ich mir die Arbeit und schraube hier mal das Ladedruckrohr ab. Wenn wir hier dann endlich Platz haben, können wir einmal hier den Stecker demontieren. Ist der normaler VW-Stecker. Das heißt, Clips von oben drücken, auf den Sensor raufdrücken und dann abziehen und dann bekommt ihr ihn ganz leicht ab. Jetzt ist das Ganze hier noch mit einer Schraube gesichert. Diese einfach lösen und dann können wir ihn hier mit etwas hin und her drehen ganz einfach rausziehen. Hier haben wir jetzt das alte Teil. Das am besten einmal mit einem neuen vergleichen. Wichtig ist, dass ihr beim neuen auf die Dichtung achtet, bevor ihr ihn einsetzt, dass ihr die Dichtung leicht mit Öl benetzt. Somit flutscht sie besser rein und dichtet dann besser ab. Dann kann sie nirgendwo beschädigt werden beim Einbau. Den Motorblock würde ich euch empfehlen, hier etwas zu reinigen. Passt da jetzt auf, dass ihr dann keinen Dreck und Rost hier in das Loch reinarbeitet. Das heißt, verschließt das Loch besser vorher mit einem Tuch oder so, stopft irgendwas rein. Natürlich so, dass es nicht reinfällt. Und dann könnt ihr ja hier alles schön gut reinigen und sauber machen, dass später auch die Dichtfläche vor allem hier schön sauber ist. Dann dichtet die neue Dichtung von dem neuen Sensor auch auf jeden Fall gut ab. Ich habe jetzt alles soweit gereinigt, dann kann hier der neue Sensor wieder rein. Das heißt, das Ganze hier wieder einsetzen, reindrücken und dann das Ganze hier mit der alten Schraube sichern. Die Sensoren gibt es natürlich bei uns im ATP-Shop für sämtliche Motoren und Autohersteller. Falls ihr die App noch nicht nutzt, ladet euch gerne die ATP Autoteile App herunter. Wenn der neue Sensor dann sitzt und richtig befestigt ist, einfach hier den Stecker wieder aufstecken, darauf achten, dass er auch wirklich fest ist, dass er klickt. Dann kann auch hier die Leitung schon wieder ran. Die habe ich nur hier weggemacht, damit ich hier besser filmen kann. Dann die Ladeluftleitung und dann könnt ihr eigentlich das Fahrzeug schon starten und losfahren. Es sollte eigentlich keine Probleme mehr geben, es sollte alles normal funktionieren. Die Motorkontrollleuchte geht in der Regel von alleine aus, wenn der Sensor wieder richtig misst. Trotzdem würde ich euch empfehlen, lasst den Fehlerspeicher löschen oder löscht ihn selber, falls ihr ein Diagnosegerät besitzt. Falls ihr eins sucht, gibt es natürlich auch bei uns im ATP-Shop. Ansonsten, falls irgendwelche Fragen jetzt noch offen sein sollten hier zu diesem Thema mit dem Kurbelwellensensor, gerne ab damit in die Kommentare. Wir versuchen alles zeitnah und so schnell wie möglich zu beantworten. Und ja, ich bedanke mich wie immer fürs Zuschauen. Bleibt fleißig, euer Dennis von ATP.